Then ich bin 30 und no, ich bin 32 Jahre alt. Then äh, ich spiele Fußball und äh, höre Musik. And ich bin, Und? Bereichsleiter von Beruf. Okay. Und wie buchstabieren Sie Ihren Namen? Ihr Name? Okay, that is uh, okay. S A V no V W I O. Das ist V, nicht W. W ist W. W. Okay, V. Yeah, V. Uh, then L O B O. Savio Lobo. Okay. Yes. Und was sind Sie von Beruf? Bereichsleiter. Und wie buchstabieren wir das? B R E I T. I wie auf Englisch oder wie auf Deutsch? Sorry. B R I. B R E I. Es gibt kein I auf Deutsch. I think so. Yeah. Kein Problem. I S T T S L A E I T L A T E R. T E R. Ja, Moment. Ich glaube, das ist falsch. Leiter ist L-E-I-T. L-A-T. L-A-I-T-A-R. L-A-E-T-A-R. Leiter. Okay. Ja. Und wo wohnen Sie? Ich wohne in Mumbai. Gut. Und okay, jetzt sprechen wir über die Zahlen. Die Zahlen. Okay? Okay. Eins. Nein, das ist okay. Ich frage, wie sprechen wir diese Nummer auf Deutsch? 1, 2, 3. Nein, also 123. Wie spricht man 123 auf Deutsch? Okay. 123. Sehr schön. Und wie spricht man 66 auf Deutsch? 66. Gut. Wie spricht man 77 auf Deutsch? 77. 77, sehr schön. Und wie spricht man 109 auf Deutsch? 109. Gut. This is 17. 17, gut. Okay, now, einen Moment. Jetzt spiele ich ein Video. Guten Tag. Okay. Und Sie müssen das Audio schreiben. Okay. Ich spiele
und dann ich mache eine Pause und das spiele ich noch einmal. Und Sie müssen das Text schreiben. Okay. Könnten Sie das like in the Word Document schreiben? Und dann teilen Sie das mit mir. Okay, so you can write it in a Word document and then you can share your screen with me. Okay, because there's a lot of disturbance. Voice is breaking, so I'm not able to hear you clearly. Hello? Guten Tag. Is it better? Yeah, now it's better. Mein Name ist Lydia Richter. You're able to hear this, right? Yeah, I'm able to hear this. Okay, I'm just keeping myself on mute and then I'm Hello? Okay. Guten Tag. Mein Name ist Lydia Richter. Guten Tag. Mein Name ist Lydia Richter. Guten Tag. Mein Name ist Lydia Richter. Wie Guten heißen Tag. Sie? have you written that? Yeah, my name is Luria Esther. I'm called. Lydia Richter. Wie heißen Sie? Ich heiße Mario Martinez. Haben Sie das verstanden? Yeah, I'm called Mario Hasines. Martinez. Martinez. Woher kommen Sie, Herr Martinez? Ich komme aus Spanien. Mario Martinez. Woher kommen Sie, Herr Martinez? Ich komme aus Spanien. Ich komme aus. Spanien, Spain. I come from Spain. Ja, gut. Und Sie? Ich komme aus Österreich. Ich komme aus. Österreich, Austria. Ich wohne in Wien. Wo wohnt Lydia Richter? I did not get it. Ich There was a komme aus Österreich. Ich wohne in Wien. Ich wohne in Wien. Wo wohnen Sie? Ich wohne in Madrid. Ich wohne in Ich wohne in Madrid. Guten Madrid. Madrid. Also Madrid, Madrid. okay. Okay, Spain, Madrid. Yeah. Okay. So, have you studied A1 from like Netzwerk A1? Mm-hmm. Okay, because if that is the case, then I know what all in terms of German you have learned, and then Okay. accordingly we can proceed. Okay. So, I'm expecting you are already aware about the prepositions. If not all, then maybe the like accusative Präpositionen. Kennen Sie accusative Präpositionen? Do you know accusative prepositions? Yeah. But, Okay. But I'll have to, in other words, it's been some time, so I'll have to brush up. So I'll. okay. So what we can do today, we would Mhm. be learning Wechsel prepositions. So there are Okay. three type of prepositions: Okay. accusative, dative, and then Wechsel preposition. So accusative Okay. preposition, you know, there are certain cases like they are used in accusative cases only. Then there are fixed preposition, we dative here. They are used in dative cases only. Then we have like Wechsel prepositions. So they can either be accusative or they can be dative. So Okay. these are some of the prepositions here. They are accusative here. Also gelb haben Gelb. wir Dativ Präpositionen und hier Okay. in der Mitte haben wir Wechselpräpositionen. So Okay. Wechselprepositions are something which either can be used in accusative case or in dative case. But this is something, how would you decide that in which case you have to use that? So
we before proceeding to that, let's learn about the preposition. We have an an, that means at, on, or to. Dann haben wir auf, that means at, on, upon, or maybe over something. Dann haben wir hinter, that means behind, like behind something, behind a tree, behind the wall or something. Das ist hinter. Sprechen Sie mit mir? Hinter. Hinter. Sprechen Sie mit mir. Speak it with me. Hinter. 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 Yeah. Okay. In, that means in something or into something. Okay. Let's say in the box or in the room, in the like theater, in museum, something like this. Into something. Then Okay. neben. Then we have neben. Sprechen Sie neben. Okay. Sprechen Sie bitte neben. Neben. Yep. Neben, that means besides something or next to something or something within the neighboring, like next to or something attached to something. Dann haben wir über. Über, about, above. So über can be used in 2-3 ways. Like I am talking about something, about any topic, about that, or maybe above something or across something or over something. Okay. Then we have unten. So there, es gibt ein Unterschied zwischen hinter und unter. There is a difference between, ein Moment, this here hinter und das unter. So hinter means behind something and unter here means under something, under something. Okay. Under or amongst something. Then haben wir vor maybe in front of something or before something. Like if there are two things running parallelly, one is before something, one is ahead something, and one is before. And then maybe in front of something. I am standing in front of the museum. That is for. Okay. Or maybe ago. So this for can be used in 2-3 ways. Either that can be used as a local preposition as in about the locality of something. Where are you standing as of now? In front of something. Or you can say for 3 jaren oder for 10 jaren, before 10 years or 10 years ago. So that can be used in the context of time also. Time, okay. Yep. Dann haben wir zwischen. That means between something. There are two things and something is like etwas liegen zwischen die zwei Sachen. Something is like laying between two of the things. Okay. So these are the prepositions which we have. Now, how would you distinguish where to use? So the major usage of using the prepositions are, ein Moment. So let's say, so there are two cases. Let's learn from the book first of all. So there can be two cases where you can distinguish, sehen Sie bitte here, whether you have to use the preposition in accusative case or dative case. So first you have to distinguish, let's say, what would be the situation. Either it can be wo or it can be wohin. Wo means where, and then wohin means where to or where from. Yes, where to. Where to, yeah. Yes. So wo is where and wohin is where to. So when we have a question, wo. So here we would be using dative, the preposition in a dative way. If the question is about wohin, then we would be using the preposition in an accusative way. Okay. So for example, zum Beispiel, ich frage Ihnen, I am asking to you, wohin gehen Sie? Where are you going? So there is a change, like change in your position. There is a movement. Whenever there is a movement or whenever the question is about wohin, then we use
accusative. Accusative. Okay. And then where the situation or the location is fixed, there is no change, then we use dative. Dative. So here, wohin gehen Sie? Where are you going? Or you are going where to? So this is a change in your position, change in position. So Okay. so you would be saying ich gehe in den Sie können sagen, ich gehe in den, wie zum Beispiel Park. So warum hier den? Because, ein Moment. So let's say, Sie kennen die bestimmte Artikel, oder? Bestimmt Artikel, also der, die, das und dann die. So das ist für maskulin, das ist für feminin, das ist für neutral und das ist für plural. So this is the nominative case. Das ist klar. This is clear, right? Yeah. Now, if we are talking about, ein Moment. So if we are talking about the accusative case or dative case, so this der would changes to den. The Sehr gut. This would remain same. This would remain same, and this would also remain same. Der, die, das, den, die, das und dann dativ, dem, dem, dem und dann der. Klar? So, since I am talking about wohin gehen Sie, you are saying ich gehe in den Park. Gehe, gehen, there is a movement in your action, there is a change in your location, then you would be using accusative. And since park has the article der, das ist maskulin. So a park is der Park. So here der would changes to den. Ich gehe in den Park. Das ist klar? Yeah. Okay. Okay. Now another example. Let's say I am asking you, wo bist du? Oder wo sind Sie? Formell. Bist du informell und sind Sie formell? Then you are at a certain place. There is no movement. Where are you? Then you would be saying, ich bin in dem Park. Dative. Yes, ich bin in dem Park. Because park is masculine, der, and then it would be changing to dem. Noch ein Beispiel. Another example. So let's say, wo haben Sie oder wo bist du vielleicht? You are saying, ich bin in dem Museum. Museum is das Museum. Then das would will change to dem. So from das it would become dem. Now similarly, if I'm asking you, let's say, wo waren Sie gestern? Where were you yesterday? So in these case, let's say if you're answering like ich war in dem museum, I was in the museum, or if you are saying I went to the museum, ich also ich bin in das, because museum is das, that would in accusative case remain das only. Ich bin in das Museum gegangen. I went to the museum.
oder Mm. gestern bin ich in das Museum gegangen. Ist das klar? Oh, yes. Yeah. And I believe you have learned like present tense and past tense and then preteritum. Have you learned Mm-hmm. preteritum already? Also Oh, no. perfect. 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 Yes. Also bin gegangen, hat gemacht, Immer. like this. Haben und dann the third form of the verb. So you have done that in Mm-hmm. A1 already, right? Mm-hmm. Yeah. So this that is why I have written this sentence in perfect. Gestern bin ich in das Museum Museum. gegangen. Gegangen. Das ist Akkusativ. Das ist Dativ. Okay? Mm-hmm. So now what you can do, take Mm-hmm. 2-3 minutes and Okay. then you can note it down and then we would be doing this exercise. Okay. Das, okay? Sie können Okay. das schreiben. Schreiben. Okay. So start writing from here what all prepositions Mm-hmm. we have here and then I would keep scrolling down. Let me know once you're written, I'll scroll it down. Okay.
Das geschrieben. Mhm. Okay. Dann Sie können das schreiben. Geschrieben. Geschrieben. Hello. Geschrieben. Written. Hello. Hello. Sabi, can you hear me? Hello. Yeah. Hello. Is this, have you written it? Yeah, I've written it. Okay. So, jetzt machen wir, also schreiben wir einige Sätze. Now we would be writing some sentences. Mhm. So das ist, you have to fill in the blanks. Here is the noun. The article is already given there. Mhm. So maybe you can try figuring out whether it's like sentences, if they are in accusative way or in a dative way, and then what accordingly you have to fill in the blank. Mhm. So das Kind geht unter, und dann Sie müssen das hier schreiben. Unter, Unter dem Tisch. okay. Dann das Kind ist, Und is dem Tisch. First one is den, I think so. sehen Sie hier. Because first one I think so is movement, right? So first one will be den. Sehr gut. Und das hier, There's no movement, so it will be them. gut. Das Kind ist unter dem Tisch. Dem Tisch. Was ist Tisch? Mhm. Was ist Tisch? And table. Gut. Martin geht an Neutral. Uh, neutral is
So first, figure out if it's a accusative case or a dative case. It's a dative case. Varun? Martin goes. Yes, er geht na wohin. Wohin geht er? So das ist Akkusativ. Accusative. Okay. Martin geht an An das Fenster. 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 Fenster Das bedeutet Fenster. Fence. Window. Window. Sorry. Yes. Also Martin steht Steht an an neutral, right? So it's, das for neutral it is das, I think so, because it is Yes. a dative. It is a dative case Hmm. because it's there's no movement. Right. So stays the window. So it will be them. Gut. Dem. Dann hier. Der Stuhl ist Is hinter behind. What's it? Them. den oder dem. Them. Because there's no movement, right? De. It's BEM. Gut. Dann das Auto fährt hinter Neutral, right? So it will be das. sehr schön. Das Haus. Das Auto fährt hinter das Haus. Das Auto steht vor Dem. dem Haus. Gut. Dann dein Buch liegt neben the Zeitung, the newspaper. Accusative case oder dative case? This is it's a dative case, I think so, because it's there's no movement. It is lying next to the newspaper. So it is what is the dative for this? There, sorry. So dative is there. zum Beispiel, dein Buch liegt neben der Zeitung, aber ich liege das Buch neben die Zeitung. That is accusative because I am putting the book next to the newspaper. So there is a movement in the position. So ich liege das Buch neben die Zeitung. Here, das Buch liegt neben der Zeitung. So das ist Dativ und das ist Akkusativ. Okay? Und dann er läuft zwischen plural. I think so. It's dems. What is the plural? Das too. Das ist Plural. Plural. So das. This is a dative. So dative of plural is das. So dative plural das, I think so. Yeah. It's a dative because no, it's a accusative. Sorry, there's a movement between. There's a movement, so it is an accusative. So accusative in plural is das. I think that's the same. Nein. Ich schreibe der, die, das, Nominativ, den, die, das und dann die. Plural is die. Sorry, I'm going with that. Und dann hier, das ist den. Der. Die. Also er läuft zwischen
Die Stuhl. Stuhler, not Stuhl, Stuhler. Stuhler, das ist Plural. Stuhler. Also er steht zwischen Den Stuhler. den Stuhler, sehr schön. Möchten Sie das schreiben? Möchten Sie das schreiben? Ja. Ja oder nein? Ja. Okay, Sie können das schreiben. Nehmen Sie 2-3 Minuten und schreiben Sie das. Okay. Okay. Hello. Hello. Yeah, it's Okay. Geschrieben. That means written. written. Oder gemacht. Done. Okay. Also jetzt machen wir unbestimmtes Artikel im Akkusativ. Einen Moment. So, das war bestimmtes Artikel. Also bestimmter Artikel. Dann machen wir unbestimmt. So bestimmt Artikel like der, die, das, den, die, das und so weiter. Aber in unbestimmt machen wir eine, keine und so weiter. Like one or none.
So in Nominativ, wir haben der, die, das und die. In bestimmt Artikel haben wir ein, eine, dann ein und dann eine. Also das ist ein Mann, das ist eine Frau, das ist ein Kind und die sind meine Eltern. Okay. Dann im Akkusativ schreiben wir einen. So wie haben wir hier den in Akkusativ, das bekommt hier einen. Einen. Dann eine, Eine. wir haben ein und dann noch einmal eine. So let's take it in this way. If we are writing something in Nominativ case, wie zum Beispiel hier, also der Mann, das ist ein Mann. So we would not be writing einer Mann, ein Mann, because das ist Nominativ. Nominative. Dann das ist eine Frau. Eine Frau. So even if it's nominative, we add extra e with the case. Now das Kind, Ein. Frau, ja, sehr gut. Das ist ein Kind. Kind. So there is no ending here. Aber in Plural, die Eltern, die sind meine, extra e with plural. Die sind meine Eltern. Similarly, we add extra e and here extra e in accusative case also. Okay. Okay. So here, like accusative case, ein became einen, einen Mann, eine Frau, ein Kind und eine, also meine Eltern. Nothing would be added to accusative. Now, if we talk about dative case, this is einem. This is einer. Dann einem. Dann einen. Klar? Yeah. Okay, so let's say if we have to write the similar sentences with unbestimmt Artikel, then wie schreiben wir das? Das Kind geht unter ein. Das ist ein Tisch. Okay. Unter ein Tisch. Oder einen. Einen. Hier, das ist Akkusativ, na? Und Okay, ja. der Akkusativ. Tisch. Der Tisch. Einen oder den. Den. Das ist unbestimmt und das ist bestimmt. Einen oder meinen, vielleicht.
Done here. Mhm. Das This is my ist einem. einem oder dem. Dem. Einem oder dem Dem. Tisch. Tisch. Dann hier, Martin geht an Einer. einer. Warum einer? Das ist Einer, das meine. Fenster. Das Fenster, so it will be neutral, right? Neutral is einer. Nein. Neutral. Okay. Neutral is ein. Sorry. So what do we Plural. do? Do one thing. Write this table, Mhm. and then we would discuss that. Yeah, Because we this will. table, I understand, is little confusing. It takes some time to Mhm. thoroughly learn it. Mhm. Und wir müssen das auswendig lernen. We have to Okay. learn it thoroughly. Write it, and then we would be proceeding with the exercise. Okay. Geschrieben? Gemacht. Okay, gut. Dann, also gehen wir weiter. Martin geht an ein Fenster. Ein Fenster. Das ist Akkusativ und neutral. Einen Fenster. In neutral, right? Yes. In ein An ein Fenster. Fenster. Ein oder das Fenster. Das Fenster. Dann Martin steht an Martin steht on neutral, right? And ein steht on einem. yes, einem oder Das. dem. Dem. Neutral und also Dativ Case. Dativ. Dann Das der Stuhl ist hinter. Der masculine. Sie können die Tabella sehen und dann sagen. Ein. Warum ein? Masculine, right? Masculine, aber Ein. welcher Kasus? Which case is it? Einen.
Okay, first decide which case is it. Is it It is. accusative case or the dative case? It's a dative. Yes, dative case and then masculine. Dative So and what would masculine. it become? Einem. Einem. Einem oder dem. Dem. Dem, nicht dem. Nicht dem. Then das Auto fährt. So how can you distinguish whether it's an accusative case or dative case? Just look at the verb. Verb. Gate, going. So that is a movement. Is somebody is standing there. Is somebody is there. He's not moving. Then state, stays. Stands or stays. Yeah. Fährt, that means drives. Movement. Drives. So there is a movement. So now decide if this is an accusative case or the dative case. Und dann sagen Sie mir. Yeah, this is an accusative. Ja, Akkusativ. Und das And Artikel neutral. ist neutral. Neutral. Dann was That means schreiben ein. wir? Ein. Ein. Sehr schön. Ein Das. oder das. Das. Das Auto steht For for neutral is einem. einem. Dativ case. Sehr schön. Einem Dem. oder dem. Dann was schreiben wir hier? Das Buch liegt Neben. And this is also a dative. Dativ case. Und was schreiben wir? This is neutral. Dative is einem. Nein, das ist plural. Das ist feminin. Feminine, Seit sorry. so. Eine. Eine. Feminine and dative is eine. Here. Feminine dative eine. Einer Eine. oder der. There. Sie müssen das auswendig lernen. Dieser Kasus. Läuft. Laufen. Läuft bedeutet. Was ist laufen? Laughing. Or he lies. Nein. Laufen means to run. Lachen is to laugh. Yeah, laughing is to laugh. Laufen. Ich laufe. Läuft. Unregelmäßiger Verb. Läuft. Zwischen. Zwischen. Zwischen is plural. And it Sehen Sie die Tabelle? Plural is eine. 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 Okay. Läuft. Zwischen. Läuft die. Läuft zwischen eine and die. Okay. Accusative case. Dann steht zwischen. Einem and den. Das ist Plural. Plural, yeah. Hier. Einen. Einem. Einen. Einen. Nicht Ja. einem. Einen. Einen and den. Oder den. Das ist Plural. Plural. Und dann hier. Ich liege. Das Buch neben. Was schreiben wir hier? Neben. Das ist Akkusativ. Akkusativ, Ich eine. liege. Neben. Zeitung, right? Eine. Yes, eine oder die Zeitung. Die Zeitung. Ist das klar? Yeah. Aber Sie müssen das auswendig lernen. Because this is a little confusing. This gets little confusing. Okay. Now, if we talk about pronomen.
Mm-hmm. So you must have learned about the pronouns, right? Mm-hmm. Pronomen. Mm-hmm. Ich, du, Do, there, er, sie, sie, es, yes, dann where, ihr, wir, where, sie with sie, capital S, and then sie with small sie, s. small s. So now, do you know also like possessive pronomen? Nine. So as of now, we are learning pronouns only. So ich, du, er, sie, es. These are nominative. Mm-hmm. Aber was bekommt das in Akkusativ? Ich, Kennen Sie das? Haben Sie das gelernt? ich, just, I'm not remembering right now. Okay. Ich, accusative pronouns, ich is the So now, no problem. I'm just making a table, and then we can learn it together. Also, ich, okay. mich, Mish ihr, dish. Yeah, okay. ich, Mish mehr. ich, wir, Yeah. er, sie, es, dann er, ihn, Mm, ihm. mm. Can you mute yourself, please? Sie ist sie und dann ihr. Es remained es und dann ihm. So these three cases, er, sie, es, you can learn it from here also. Also masculine, feminine und neutral. N, E, and then no ending. Also ihn, sie wie here und dann s. Similarly here, einem, ihm, einer, ihr, einem, ihm. So all these things are connected. So if you are learning one table thoroughly or by heart, other tables would also be clear to you. So now er, sie, es, dann haben wir, ihr, euch, dann sie, also wir, uns, und dann sie, und ihnen, wie geht es ihnen? Dativ case. Dann sie und ihnen with small I. So this is something here, pronomen. And do you know personal pronouns also? Personal pronomen? That's mine, meiner, Yes. meinen. Yes. In accusative and dative case also? Mine, meiner, meinen. Right? Meinen, meinen. Yes. So that will be like this only.
So tell me, ich would become mein, du would Mein. become Du would become dein. I think so. Personal. Mein, dein, Then er there bekommt, becomes ihr, I think so. nein, Er, ihm, I think so. Ihm or ihn. he Er, is here. We are talking about personal pronouns here. yeah, personal pronouns. So das ist sein. Sein, okay. Sein. No, after that, I don't remember. In. No problem. Yeah. So what we can do, this nominative, accusative, dative, and then there is one more case, genitive. Okay. So there are like bestimmt, article, unbestimmt, Best. article. Then we have pronoun. Then we have personal pronoun. So they are like, you can say, a backbone of German grammar. Then we have nominative case, we have accusative case, we have dative case, and then we have genitive case. Okay, so genitive we will be learning in next class. So these four things changes as per case. Okay. And then along with the adjective endings also. I'm sure you some of it you must have learned. But so as of now, let's make the table for all four these things, so that we have a quick like bird eye view कि कौन सी Okay. चीज कहाँ से आ रही है. So अभी let's make this table also for personal pronomen. Das ist pronomen and das ist personal. Ein Moment. Also ich mache das. Ich, mein Nominativ, mein, dein, sein, ihr, dann es would be, noch einmal sein, ihr would be, euer, auch, euch, wie euer. Dann wir haben wir, unser, dann sie, das ist der, ihr und dann das ist auch ihr with okay, so das ist Personalpronomen. Now ein Moment, so this, let's do it this way. Ein Moment. Und neutral. So there are so let's do it this way. Nominativ, dann Akkusativ und dann Dativ, because the table like the case would be different as per the gender. Okay. So das ist Personalpronomen. Und dann wie schreiben wir in Nominativ? Ich mache die Tabelle und Sie können hier das sehen und dann später schreiben. Also Nominativ, ich,
Meiner, masculine, meiner, neutral, meins, dann here, meiner. Accusative, mein bekommt, meinen, wie den, einen. Similarly, the ending would be here same also. Then here, meiner oder meins. So while making a table, we we are adding extra s, but usually when we write a sentence, we write mine only. We don't write mines. We write mine only. So this is something you can learn. We as from this table only. Okay. Just writing it for your reference, because das has s ending, but when we are making it in a sentence, we would be writing mine only. Okay. Then in accusative case, so meiner, meiner, mein, und dann meinen, meiner, und dann mein. Und dann Dativ. Was werden wir schreiben? Meinem. Meinem, sehr gut. Und dann meiner, meinem. Meinem. So similarly, deiner, deiner, Meinem. dein, deinen, deiner, dein, deinem, deiner und dann deinem. Meinem. Let me add one for plural also. So it would be meiner, hier auch meiner und hier. Oh nein, Entschuldigung. Das wird. Das ist meinen und dann hier meiner. Similarly, deiner, deiner, dein in nominative, deiner, seiner, seiner, sein und dann seiner. So as per this, it would change in the different cases and then as per the gender. Okay. So is it getting too much? No, it's fine. So what I would be doing, Xavier, in my Google Drive, I would be making one folder for you. Okay. And then whatever we would be learning now, and then whatever audio call recordings we would be having, I would be uploading it in the shared drive. Okay. So I'll for recordings, class recordings, I would be upload them on YouTube in a private group, because G Drive always have some space issues. So I would be giving you the links and then the class transcript for each of the class, and then the tables we would be doing. Okay. So that you have everything in a compiled format. Okay. Now, so I'm just leaving it here as it is. So what you can do as your homework, you can complete this table and then learn these tables also. Okay. I'm just putting it here. So these are the tables. And then if we talk about the books, I do have books also for A2. So this is the like PDF version for Kursbook और Bytes book. Maybe if you want to have the hard copy, आप Amazon से order कर सकते हैं, and then if you're fine with the PDF version, I'll drag these books in the Google Drive for you. Okay. So what would you prefer?
Will be fine if you can go the PDF version. Okay. So as of now, I have course book and at Bytes book. Mm-hmm. I'll also upload the like glossary book also, the Mm-hmm. like vocabulary book, and Mm-hmm. then whatever vocabulary we have in A2 as per these books, that Mm-hmm. would be there. Like Okay. similarly, I have for A1 here. Mm-hmm. So if you want for A1, I can give you this also if you didn't have in the past. You want this like vocabulary book for A1 also? I can copy Um, paste this also for you. okay, that's fine. Okay. Then, I moment. Then I have a list of some irregular verbs. This Mm-hmm. is something which would be useful for you Mm-hmm. from A1 till B1. So if Okay. there is any word which you haven't learned maybe in A1, Mm-hmm. I'll copy paste this also and then you can start learning from here. Like abfahren, das ist wie ein trennbares Verb. Wie Mm-hmm. Sie schon wissen. So Mm-hmm. you must have learned already about the trennbares Verb. Mm-hmm. Yeah. Also abfahren, er fährt ab, fuhr ab, ist abgefahren. So there is a like conjugation, and then Mm-hmm. there is a list of all the irregular verbs, That and is then it. their present, preteritum, and then perfect form. Okay. So as for your reference, maybe you can start learning uh, up to 5 verbs on daily basis because these are like almost more than 100 of verbs here, and Mm-hmm. they are very like important verbs which Okay. we use in day-to-day life. So Mm-hmm. this is one book I have for you, and this is another like another irregular verb book. This Mm-hmm. has infinitive form like verb and then present tense and then imperfect tense, das ist also Präteritum, and then Mm-hmm. participle wie perfekt. Backen, backte, gebackt. Mm-hmm. Dann befehlen, befahl, befohlen. Mm-hmm. Hat befohlen. Then accordingly you can learn from here. Then I have this something with fixed preposition also. So there are a lot of verbs. They are like we have vexel prepositions now, which Mm-hmm. are distinguished as per accusative case and dative case. We Mm-hmm. have some fixed verbs also. They can either be used in accusative case Mm-hmm. or dative case. That is okay. So wie zum Beispiel abhängen von. Das ist Dativcase. Mm-hmm. Achten auf. Bitte achten Sie darauf. Please take care of something. Bitte achten Sie auf den neuen Mantel. Das ist Akkusativcase. Please take care of the new coat. What? Auf den neuen One. Mantel. Monday. So this is a lot to learn as of now, but this is something till B1, not Okay. for A2 only. Maybe Mm-hmm. whenever you would be learning B1 also, it would be helpful there Okay. also. So this is extra list I would Mm-hmm. be giving you, Mm-hmm. and then the A2 books. Okay. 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 Und jetzt machen wir eine Pause für 5 Minuten und dann fangen wir an. Mm-hmm. Okay, let's take a break for 5 minutes and then we would Okay. be starting. Okay.
Hallo? Sind Sie da? Xavier? Yes. Okay. Also fangen wir an. Mhm. Okay. I am sharing my screen. So Okay. for today, for the rest of our class, we would be doing some of the reading practice and Okay. some of the listening practice. Also lesen und Mhm. hören. Yeah. Very much. Dann Grammatik machen wir morgen. Mhm. So this is a text, and then now I am going to play the audio for this text. Mhm. Like in one go. I'm not going to give it a break. I'm just going to play it in a one go, and then you have to identify what has been like spoken in the blank here, and then you have Mhm. to note it down. I'll play the whole text two Mhm. times without any break, and then Mhm. you have to figure out what should come in this blank. You have to write it down, and then later you have to give me the answer. Okay? Okay. Hallo, Könnten Sie das hören? Yes. Okay. ich heiße Sigmund Lorenz. Ich bin Deutscher. Ich bin in Coburg geboren und auch dort zur Schule gegangen. 1998 habe ich das Abitur gemacht und danach bin ich nach Hannover umgezogen. Dort habe ich Maschinenbau studiert. 2001 habe ich 2 Semester in Polen verbracht. Das war eine sehr positive Erfahrung für mich. Ich habe dort viele nette Leute kennengelernt und habe ein bisschen Polnisch gelernt. Meine Kurse waren auf Englisch. Das Studium habe ich 2003 mit einem Masterdiplom abgeschlossen. Zum Glück habe ich gleich nach dem Studium eine Stelle als Ingenieur bei einer kleinen Firma in der Nähe von Hamburg gefunden. Die Arbeit macht mir großen Spaß. Letztes Jahr habe ich geheiratet. Meine Frau arbeitet als Wirtschaftsexpertin bei einer anderen Firma. Im Juni bekommen wir unser erstes Kind. Ich spiele das noch einmal. Mhm. Entschuldigung. Hallo, ich heiße Sigmund Lorenz. Ich bin Deutscher. Ich bin in Coburg geboren und auch dort zur Schule gegangen. 1998 habe ich das Abitur gemacht und danach bin ich nach Hannover umgezogen. Dort habe ich Maschinen... Are you saying something? Yeah. If you can just start it again. Okay, sure. Hallo, ich heiße Sigmund Lorenz. Ich bin Deutscher. Ich bin in Coburg geboren und auch dort zur Schule gegangen. 1998 habe ich das Abitur gemacht und danach bin ich nach Hannover umgezogen. Dort habe ich Maschinenbau studiert. 2001 habe ich 2 Semester in Polen verbracht. Das war eine sehr positive Erfahrung für mich. Ich habe dort viele nette Leute kennengelernt und habe ein bisschen Polnisch gelernt. Meine Kurse waren auf Englisch. Das Studium habe ich 2003 mit einem Masterdiplom abgeschlossen. Zum Glück habe ich gleich nach dem Studium eine Stelle als Ingenieur bei einer kleinen Firma in der Nähe von Hamburg gefunden. Die Arbeit macht mir großen Spaß. Letztes Jahr habe ich geheiratet. Meine Frau arbeitet als Wirtschaftsexpertin bei einer anderen Firma. Im Juni bekommen wir unser erstes Kind. Geschrieben, verstanden. Mhm. Did you understood that? Yeah, I understood that he's a student and he's talking about his future prospects of. He's an engineer and he's talking about himself and his wife's profession and that he in. Then he's talking about also about his studies, how his studies Okay. were, and about the semesters and that happened in Poland, and they were about what he learned and so on and so forth. Okay. Also ich spiele das noch einmal. I'm playing it once again, like sentence by sentence, and then we discuss what should be the answer in the blanks. Okay? Hallo,
Ich heiße Sigmund Lorenz. Ich bin Deutscher. Ich bin? Deutsche. Okay. Und wie schreiben wir Deutsche? Könnten Sie das buchstabieren? Deutsche. Deutsche is D A U Z Z no T S C S, C, H. A. Sie können das sehen, oder? You can see my screen, right? Yeah. Okay. Also D, E, U, T, S, S C, H, ja. E, R. ER. Er ist ein Deutscher. Deutsche. Und Deutsche, Entschuldigung. Und seine Frau ist zum Beispiel Deutscherin. Deutscherin. A-N-E-N am Ende. Deutscherin. Why I'm asking you to spell, because it's important that if you are understanding something, you're not making any spelling mistakes also. So written also should be very good. Now gehen wir weiter. Ich bin in Coburg geboren. Ich bin in Coburg Geboren. geboren. Wie schreiben wir das? G-E-B-O-R-N. Auf Deutsch. G G G. G A B O R A N. Sehr gut. G-E-B-O-R-E-N. Geboren. Geboren. Gehen wir weiter. Und auch dort zur Schule gegangen. Und dort auch Schule. dort Schule. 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 S C H U L A. And what is the article for Schule? Article der Schule. Der oder die? Die Schule. Feminine. Yes, die Schule. And then when you have to write any article, you just can write E, S or er. You don't have to write complete der, die, das. Also Okay. es soll klein sein, but wo by default like capital R ist. So it should be klein E, die und dann Schule. Okay? Gehen wir weiter. Einen Moment. 1998 habe ich das Abitur gemacht und danach bin ich nach Hannover umgezogen. 1998 habe ich das. Abitur. Buchstabieren Sie das bitte. A A, R R Abitur. Abitur. A Abitur. Okay. A B I T U R. Also das Abitur. That is like maybe high school or 12th standard, you can say. 1998 habe ich das Abitur gemacht und danach bin ich nach Hannover umgezogen. And then I shifted to Hannover. Dort habe ich Maschinenbau studiert. Dort habe ich Maschinenbau Studiert. sehr gut. S T U D E I E R T. Okay, next I won't be writing in advance. You would be telling me. Okay? Dann hier. 2001 habe ich 2 Semester in Polen verbracht. Das war eine sehr positive Erfahrung für mich. Das war eine sehr positive Erfahrung. Erfahrung. Yes, Erfahrung bedeutet Experience. Die Erfahrung, eine Erfahrung, positive Erfahrung. Erfahrung. Und wie buchstabieren wir Erfahrung? E A R
V. No. Air. No. F. A. Air. U. N. G. Erfahrung. Das ist falsch. Falsch. Also die, einen Moment. Die schreiben wir Erfahrung. Erfahrung. Okay. Die Erfahrung. Yeah. Dann gehen wir weiter. Hier. Erfahrung finish und hier. Schreiber dort. Dort viele nette Leute kennengelernt und habe ein bisschen Polnisch gelernt. Ein Gelernt. bisschen Polnisch. Gelernt. Buchstabieren Sie das bitte. G. E. L. E. R. R. A. N. T. Das ist auch falsch, Savio. Mhm. Also wir schreiben G, E, L, E, R, N, T. Es gibt keine E hier. Das ist richtig und das ist falsch. Gelernt. Okay? Mhm. Dann gehen wir weiter. Meine Kurse waren auf Englisch. Das Studium habe ich 2003 mit einem Masterdiplom abgeschlossen. Das Studium. Studium. S. T. U. U. D. E. O. O, M. O, M. Mhm. Nein, das ist auch falsch, Savio. Studium, nicht Studium. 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 Das Studium. Studium. Das Studium. Okay, dann gehen wir weiter. Mhm. Hier bitte. Mhm. Zum Glück habe ich gleich nach dem Studium eine Stelle als Ingenieur bei einer kleinen Firma in der Nähe von Hamburg gefunden. Stellar. Was bedeutet das? S. Nein, was bedeutet Stelle? What Stellar. does Stelle Fine. means? It means fine. Also like wie ein Job or wie ein place. Like I've got a place in the particular form. Mhm. I've got a place. Like zum Glück bei Luck habe ich gleich nach dem Studium eine Stelle als Ingenieur. Like by luck, right after my study, Mhm. I got a job as an engineer with a small firm in der Nähe von Hamburg. Like in the near by Hamburg. Nearby Hamburg. Also wie buchstabieren wir Stelle? Eine Stelle, die Stelle. S. T. T, A. E. A. L. L. A. R. Stelle, Air, nicht Air. Steller. Es gibt kein R. Air. Air. Nein, das ist richtig. Stelle, das ist richtig. Stellar. S-T-E, Doppel-L und dann E.
die Stelle. Ich habe eine Stelle bekommen. Mhm. Okay, gehen wir weiter. Die Arbeit macht mir großen Spaß. Die Arbeit. Arbeit. Wie buchstabieren wir Arbeit? A, R, A, R, B, I, Es gibt kein I. I, No, I'm saying there is no I in No, German alphabets. okay, sorry, A, R, B, A, Okay, gut. I, A, I, E, sorry, E, T, E, T. Nein, das Arbeit, ist sorry, yeah. bis T. Arbeit. Mhm. Okay. Und was ist die Artikel für Arbeit? Die Arbeit. Die Arbeit. Die Arbeit macht mir großen Spaß. Letztes Jahr habe ich geheiratet. Meine Frau arbeitet als Wirtschaft. Meine Frau, Arbeitet. sehr gut, arbeitet. Ich schreibe das. Arbeitet. She works. Was bedeutet geheiratet? Was bedeutet geheiratet? Like married. Got Last married. year I'm married. Yeah, I'm married. Letztes Jahr habe ich I got married. geheiratet. Yes, last year I got I married. got married. Und meine Frau arbeitet. Works at in another firm. Expertin bei einer anderen Firma. Im Juni bekommen wir unser Kind. Hallo, ich heiße. Im Juni bekommen wir unser erstes Kind. Buchstabieren Sie das bitte. Kind is K, Ko, E, N, D. Gut. Okay. So before we proceed with the next exercise, let us practice the Buchstabe. I'm writing it here. So this is A, B, A, B, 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 C, D, D, A, E, F, F, G, G, H, H, E, E, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Epsilon, Y, Epsilon, Z. Z, Noch einmal. A, A, B, B, C, D, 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 A, A, F, F, G, G, H, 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 E, E, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P,
Ku, Er, S, Se, Te, U, U, Fau, Tau, Ve, E, X, X, Y, and then etc. Z, So now what is happening? You are getting confused between A, E, and I, I. because they are like changed as we speak in German and then as we speak in English. So that's just A, und E. So this E. is something you have to learn thoroughly. Then we have also this Fau und dann V. You are getting confused between Fau and V. Now also Fau und dann F. Both has F sound. And then J has yacht sound. Like Jens, Jens. Julia, not Jens und Julia, Jens und Julia. Okay. So now what I have understood so far, your listening capabilities also hören ohne Umlaut, hören. Das ist sehr gut. Sie können etwas hören und das gut verstehen. You can listen to something and then understand it very nicely, because that may be because of your job, you keep on interacting with German people. But what problem is your schreiben part, your writing is not very good, because you are making a lot of spelling mistakes even with the basic words. So now what you have to do going forward, whatever we would be doing, try to write it side by side or maybe after the class. So this is like das ist Arbeitsblätter. Es gibt so viele Arbeitsblätter. Was Sie können machen ab heute, Sie können also dieses Text in das Heft schreiben, ताकि आपके साथ में writing practice भी हो. And then you would start making less spelling mistakes, because Huron part is like 100% fine, no problem with that. But the spellings and like the pronunciation of the spellings, it is not up to the mark. So schreiben part is also very important. Now, as far as I understand, the like let's say lesen part would also be good if you're like reading something and then as per the text you can answer the question, because understanding of German is fine. Now let me evaluate how is your reading capabilities. Let me open one text for you, and then you have to write. Then you have to read it. So könnten Sie das Text lesen im Supermarkt? Bitte lesen Sie das. Frau Müller. Müller. Frau Müller. Das sind Apfel. Nein. Apfel. Nein. Apfel habe ich noch. Aber ich brauche Tomaten. Eine Tomate ist noch da. Dann brauche ich noch 4 Tomaten für den Salat. Sind im Sondergebot. Also nehme ich noch 10 Eier mit. Kaffee ist auch nicht mehr da. Ich kaufe 2 Packungen. Das Brot ist nicht schön. Das nehme ich nicht. Aber Kuchen ist gut. Nein, nicht Kuchen. Ich kaufe lieber Schokolade für 49 Cent. Das ist ein Sondergebot. So, da ist das Mineralwasser. Ich brauche 3 Flaschen und dann noch 2 Flaschen Orangensaft. Aber hier ist kein Orangensaft. Ach, dann nehme ich nur Mineralwasser, ein Flasch Orangensaft. Habe ich ja noch zu Hause. So, jetzt habe ich aber
als. Auch nein, ich brauche noch Milch, 2 Liter Milch. Setz aber zur Kasse. So, as far as reading is concerned, that is like not very good, but as per A1 level, that is okay. So, what we would be doing, we would be reading it together. Also, Frau Müller, das ist U mit From Umlaut, also U, nicht U, U. Frau Müller, da sind Äpfel. Nein, Äpfel habe ich noch, aber ich brauche Tomaten. Eine Tomate ist noch da. Dann brauche ich noch 4 Tomaten für den Salat. Sie haben vorgelesen. Das ist nicht F-U-R, das ist F-U mit Umlaut. Für den Salat. Eier sind in Sonderangebot. Sie haben Sondergebot gelesen. That means like a discount or like advertising or something sort of thing. So when you go in supermarket, there are a lot of advertisements, na discount offer. So das ist Sonderangebot. Also nehme ich noch 10 Eier mit. Kaffee ist auch nicht mehr da. Ich kaufe 2 Packungen. Ich kaufe 2 Packungen. 2 Packets. Das ist Plural. Das Brot das Brot ist nicht schön. Sie haben schon gelernt. O mit Umlaut, also schön. Schön. Like Fine, very not so good. O mit Umlaut, schön means good or beautiful. Nicht schön, not good. Then we have another word, schon. Ohne Umlaut. Das ist already. So there are 2 different words. Schön und dann schon. Schon. Okay. Schon. Dann, das nehme ich nicht, aber Kuchen ist gut. Nein, nicht Kuchen. Kuchen bedeutet Cake. Ich kaufe lieber Schokolade für 49 Cent. Das ist ein Sonderangebot. So, da ist das Mineralwasser. Ich brauche 3 Flaschen und dann noch 2 Flaschen Orangensaft. Orangensaft, Orange Juice. Aber hier ist kein Orangensaft. Ach, dann nehme ich nur Mineralwasser. Eine Flasche Orangensaft habe ich ja noch zu Hause. So, jetzt habe ich aber alles. Ach nein, ich brauche noch Milch. 2 Liter Milch. Jetzt, speak it after me. Jetzt. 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 Jetzt means now. No. Jetzt habe ich Kasse. Kasse means like paying counter. Klar? Klar, yeah. Okay. So that is all for us for today. We would be seeing each other tomorrow and then we would be learning further. So for today, I'm not giving you any homework. Also keine Hausaufgabe für dich, für heute. Aber ab morgen, ich gebe Ihnen Hausaufgabe auch. Okay? So, could you tell me what are your work timings? Would it be okay for you to maybe switch to weekdays if possible? Weekdays. Yes. Weekdays will be not possible. Not always, maybe like once in a month or twice in a month, let's say. That's if fine. I am or you are not available over the weekend, then there should be no loss of the study. Then we could compensate that class, taking that class over the weekdays. So that's why I'm asking. That's fine. Okay, all right. So as of now, I would be giving you this. Also these are Arbeitsblätter. Sie können das lesen und das schreiben. Okay. And then tomorrow onwards, we would be continuing with more grammar and then more text. Okay. So im A2 haben wir zu viel Grammatik zu lernen. There is like so much of grammar. In A2, ich gebe Ihnen einen Überblick. Let me give you an example. Also Kursbuch.
So here is the grammatic. We have reflexive verb, Nebensätze with while, das. We have modal verbs in preteritum. Then we have vexel preposition that we have done already. Then we have comparative sentences, also like comparative and superlative. Like in English, we have good, better, best, bad, worse, worst. That is comparative and superlative sentences. Then we have Nebensätze, adjective endings. Then we have prepositions, noch einmals. Then we have Nebensätze, Lokalpräpositionen. Dann und weil Nebensätze, Konjunktiv 2, Partizip 2. Dann noch Verben mit Dativ und Akkusativ, Konjunktiv 2 noch einmal, Nebensätze. Also es gibt so viel Konjunktiv 2 und dann es gibt so viel Präpositionen und es gibt so viel Nebensätze. So conjunctive 2 is like one of the tense, you can say like present tense, past tense. So conjunctive 2 is like if you are wishing something and then you are giving somebody an advice, so that comes under conjunctive 2. Okay. We would be doing that, but just to give you an overview what all we would be having in A2. Okay. So we have like too much of German to do, and then we would be doing slowly and gradually. Okay? Okay. Yeah. Also sehen wir uns am Morgen. Bis dann. This time. Tschüss. Choose tomorrow 11 o'clock, right? Yes, 11 o'clock Okay. tomorrow. Okay. Ein Moment. Okay, so I'm just stopping the recording. So after like